Der Fluch Wir haben vor kurzem erfahren, dass wir verflucht sind. Wir versuchen, ein Kind zu kriegen. Dass sein Stammbaum fruchtlos bleibt, wie ein toter Strauch. Um die Verwünschung abzubauen, muss ich zuerst ein Tränklein braun. Geh in den Wald und bring von dort, eins, die Kuh so weiß wie Milch. Zwei, das Mäntlein rot wie Blut. Drei, das Haar so gelb wie das Korn. Vier, den Schuh aus purem Gold. Dann habt ihr eh ein Jahr verrinnt, eins, ja, vertiert, perfektes Kind. Ab in den Wald!